Jetzt laufen wir schon lewig durch diese Festung und durch die ganze Kipperei. Ich bin schon mindestens zwei Finger neben mir eingehessen. Und wir wissen immer nur nicht, wo es landet. Also, so diese Rennerei, das ist überhaupt nichts für mich. Wir Kobolder sind ja eher geborene Spurter. Waren's gefährlich auf kurzer... Moment mal, die waren Kämpfer. Waren wir hier schon mal? Was? Bier und uns verkaufen? Ach Quatsch. Seid mal, ich tu mich doch hier aus. Ich glaub's nicht. Wir haben ihn doch einfach mit dem Wagen voll. Ja, wir haben ja schon längste Endbus gefunden. Wolle, wir sind schon wieder, Meister. Wie kommen die nur noch alle her? He he. Dann wird's ja endlich mal Zeit für den gärtigen Zauber. Na, Katz, Alter. Nee, Popo Knie. Ich bin hier der Held. Ich heiße Poppoi. Mein Name ist Popo. Ich bin Popo. Ich bin Popo. Ich bin Popo. Ich weiß nicht, ob ich das auch nicht benutzen kann. Ich bin Popo. Ich weiß nicht, wie ich das auch nicht benutze. Ich weiß nicht, wie das auch nicht benutzt. zu trinken. Also los! Und wir zusammen mit einreichen. Hatte keine Chance! Moment! Ich habe eine Idee! Ja! Lufti! Mein toller Freund! Oh Gott sei Dank bist du da! Ja! Gemeinsam machen geht fertig! Lufti! Was? Lufti! Wo gehst du mit? Du kannst mich doch jetzt hier nicht allein lassen! Du freiges Vieh, komm sofort wieder zurück! Ja! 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 Ja!